Plinfest, ein Pokémon mit dem Typ Wasser, existiert seit der 4. Spielgeneration und ist die erste Entwicklungsstufe von Plinprin und Empoleon. Neben Chelast und Panflam ist Plinfer eines der Starter-Pokémon aus Sinnoh-Region und kann in Pokémon Diamant, Pearl Platin, strahlende Diamant und leuchtende Perle eingesetzt werden. Plinfer ist ein kleines Pokémon, welches an einen Pinguin mit einem dicken blau-weißen Daunenkleid erinnert. Es besitzt Watschelfüße mit jeweils 3 Zehen und 2 flossenähnlichen Armen. Sein Kopf, der fast so groß wie sein restlicher Körper, ist dunkelblau, wobei sein Gesicht bis auf einen kurzen gelben Schnabel hauptsächlich weiß ist. Direkt über seinem Schnabel findet sich ein zackenartiges hellblaues Muster, das an ein Krönchen erinnert. Die dunkelblauen Federn setzen sich auf seinem Rücken und dem kurzen Schwanz fort. Dies erweckt den Eindruck, es trage einen Umhang. Plinfers Augen sind oval mit einer blauen Lederhaut, einer schwarzen großen Iris und einer weißen Pupille. Auf seiner Brust sind 2 weiße Flecken zu sehen. Und in seiner Shiny-Form ist Plinfers Federkleid ein wenig heller. Plinfer erlernt durch Levelaufstieg hauptsächlich Attacken verschiedener Kategorien, die meist den Typen Wasser und Normal angehören. Entsprechend seines Designs als Vogel erlernt es auf diese Weise mit Schnabel und Bohrschnabel auch 2 Flugattacken. Wie alle Wasserstarter-Pokémon ist es auch mit genügend Zuneigung dazu in der Lage, von einem Attackenlehrer die Attacke Wassersäulen zu erlernen. Plinfers Fähigkeit ist Sturzbach, welcher die Standardfähigkeit aller Starter-Pokémon vom Typ Wasser darstellt. Besitzt ein Pokémon mit Sturzbach nur noch ein Drittel oder weniger seiner maximalen Kraftpunkte, erhöht sich die Stärke von Wasserattacken um 50%, werden Kraftpunkte regeneriert, normalisiert sich die Stärke wieder. Seine versteckte Fähigkeit ist der Siegeswille, der seinen Angriff um 2 Stufen anhebt, wenn ein beliebiger Statuswert des Pinguins durch ein gegnerisches Pokémon gesenkt wird. Plinfer wird zumeist als Starter-Pokémon verwendet und ist in der Wildnis kaum anzutreffen. Dennoch sind Plinfer stolz und bockig und fassen nur schwer Vertrauen zu Trainern. Wegen ihres Stolzes rappeln sie sich auch sofort wieder auf, wenn sie beim Laufen hingefallen sind, was wegen ihren eingeschränkten Lauffähigkeiten recht oft geschieht. Plinfer sind allerdings sichere Schwimmer und können beim Jagen bis zu 10 Minuten unter Wasser bleiben. Wilde Plinfer leben dabei meistens am Wasser und in eisigen Gebieten. Dabei ist Plinfer das Basis-Pokémon der Entwicklungsreihe und entwickelt sich zu Plinprin, welches sich wiederum zu Empoleon weiterentwickeln kann. Durch die Entwicklung wird aus einem Plinfer einem kleinen Baby-Pinguin ein großer und kräftiger, voll ausgewachsener Pinguin. Weiterhin wird sein Kopf in jeder Entwicklungsstufe markanter. So bilden sich bei Plinprin gegenüber Plinfer 2 ringförmige Auswüchse am Kopf, die sich bei Empoleon zu einem Dreizack weiterentwickeln. Außerdem scheinen auch die Flügel bei jeder Entwicklung härter zu werden. Dabei wird die Entwicklung von Plinfer zu Plinprin auf Level 16 und von Plinprin zu Empoleon auf Level 36 ausgelöst. Und mit seinem Typen Wasser nimmt es halben Schaden gegen Stahl-, Feuer-, Wasser- und Eisattacken, doppelten Schaden gegen Pflanzen- und Elektroattacken und der Rest macht normalen Schaden.